In a world where the cream schwimmt oben, do you dream to be elite? Launching today is your chance to zeig, was du drauf hast. Join the elite. Neuer Spielbericht. Neue Liga. Average 68 plus empfohlen. Aufsteiger aus der Flowliga. Der neue Battleground für Darts Deutschland. Regelwerk. Datenschutz. 2-Cam oder Spiegelsystem. Nicht nur das Board, auch der Spieler sichtbar beim Werfen. Referee-System für Drittkontrolle. 24/7 professionelle Turnierleitung. Deutschlands größte Darts-Community in Discord. 99 €, 9 Wochen, 3 Spiele pro Woche, 3000 € Preisgeld. Einzigartiges Punktesystem, einzigartiges Spielsystem. Wer wird sich durchsetzen? In der allerersten Flow-Elite Darts-Liga. Gesponsert von automatenwagner.de. Hol dir jetzt dein Ticket. Die Anmeldungen haben begonnen. 18. Januar 2022. Lasset die Spiele beginnen. Game on!